Guete Morge. Wie bin ich müde. Ein neuer Tag steht an. Ich sollte unbedingt. Keine Ahnung, was muss ich heute machen? Holz. Ich habe gar kein Holz mehr. Ja, aber da hinten ist ein Wald. Okay, dann gehe ich einfach in den Wald und schaue mal, was es dort so hat. Ja, ist immer so eine Sache. Es ist langsam wieder Ende Jahr und Weihnachtszeit. Ja, ich weiß nicht. Ich kann mir eigentlich ein Bäumchen machen, aber irgendwie bin ich einfach nicht dazu gekommen. Einfach zu viel Arbeit. Da können wir müssen Holz holen, Essen besorgen. Dann habe ich da die Säule und Kühle müssen zusammentreiben, damit ich für den Winter genug Essen habe. Ja, das ist einfach mühsam, so Zeug. Einfach absolut mühsam. Baum? Was für ein Baum denn? Hat mir da irgendjemand irgendetwas hingestellt? Da gehen wir mal schauen, oder? Kaputte Brücke, super. Wer hat denn die wieder kaputt gemacht? Ist doch immer das Gleiche. Wow, der Weg. Hallo? Der Weg war gestern noch nicht. Ja, dann folge ich dem doch einmal. Nicht. Höre ich da einen Minenschacht? Ich weiß es nicht. Ah, blöd ist, da kenne ich mich überhaupt nicht aus. Mal in die Richtung weiter da. Oh, ein Bruch. Oh. Von daher bin ich ja gekommen. Macht halt, bin ich am gleichen Ort. Hier ist mal eine Brücke rein, zack. Ja, dann folge ich halt mal wirklich am Weg, mal schauen, was mich hintreibt. Ich bin einfach immer so müde. Hey, hey, hey. Hätte ich gestern weniger sollen mit der Familie festen. Ja, wo geht's denn da runter? Keine Ahnung. Ist abgesperrt, lassen wir es mal. Wohl? Ja. Jetzt ist er im Grab gelandet, der Armkerl. Der Weg scheint da rauf zu gehen. Muss geschneit haben die Nacht. Da hat es halbe Bäume, die fliegen. Das ist normal, das ist absolut in Ordnung so. Und der Weg, wo durch geht doch der? Da hat es überall Fackeln. Da geht er weiter. Da. Ist kaputt. Geht's da oben? Oh! Hui! Ein riesiger Weihnachtsbaum! Irgendjemand hat mir über die Nacht einen Weihnachtsbaum eingestellt. Oh, so krass! Voll geil! Ich kann mir aber auch nicht drum herumgehen. Puh! Wow, der ist ja riesig! Froh ist echt der Hebel. Wow, gehen denn echt Lichtli an? Schon nicht, oder? Ich weiss schon was, ich probiere es doch einfach aus. Jetzt, wo sowieso die Sonne langsam untergeht. Wäre es vielleicht nicht schlecht. Ein bisschen Licht machen. Komm. Probieren wir es doch einmal. Passiert nichts. Vielleicht muss ich länger warten. Moment. Ich warte noch ein bisschen, bis Nacht ist. Und vielleicht geht es ja dann. Ich werde es sehen. Jetzt stehe ich vor dem Riesiger Baum. Und ich habe keine Ahnung, wieso dort ein Hebel ist. Ich glaube, am besten, ich kann noch mal schnell schauen. Baum. Wow! Nein! Nein, mein schöner Baum! Nein! Das hat fast Spaß gemacht. Ja, dieser bombastischen Sensation eine schöne Weihnachten und ein gutes neues Jahr. Ciao zusammen. Christmas.